mit dem Namen Gottes im Mund in den Tag hinein starten. Am Ende des Tages sollte man ihm am besten wieder danken. Es gibt niemanden, der schenkt uns ein neues Leben voller Glück. Deshalb Gott als Beschützer ist viel besser als viele Freunde. Er verbirgt die Geheimnisse unseres Lebens in seiner Brust. Ein Freund wie Gott ist der Beste als viele andere Helfende. Gott ist der beste Spender von Nächstenliebe als viele andere. Denn sobald die Probleme auftauen, Freunde verschwinden, suche Zuflucht in seinem Haus und bitte um Gnade. Er teilt dein Schmerz und hilft dir, Traumata zu überwinden. Seit diese wunderschönen Gedichte herumgeistern, da gibt es keine bessere Wahl, man sollte Sudis Liedern lauschen. Dieser Weg ist voller Stolpersteine und Demütigungen. Auf jeden Fall ist es viel besser, als Dämonen zu vertreten. Mit dem Namen Gottes im Mund in den Tag hinein starten und am Ende des Tages sollte man ihm am besten wieder